Warum gibt es Krieg? Kann man Krieg nicht einfach stoppen? Das wäre schön, wenn man das könnte, aber das ist schwierig, weil es halt Menschen hat, die nicht unbedingt nur Gutes wollen. Kann man die nicht einfach ins Gefängnis tun, die Bösen? Wenn man heute auf der Welt miteinander schaut, hat es so viel, die mit Gewalt ihren Vorteil wollen durchsetzen. Hat immer zu wenig Gefängnis für alle einzusperren. Und dann müssen wir die das Leben lang einsperren. Wie wollten wir denn das machen? Ganz, ganz schwierig. Krieg ist etwas gar nicht Schönes. Das ist ganz böse. Das stimmt. Bei einer Friedenskonferenz macht man dort Frieden. Es heisst Friedenskonferenz, aber wir haben hier natürlich nicht den Frieden können machen. Wir haben mal den ersten Schritt können machen. Über 90 Länder sind vertreten gewesen. Das ist sehr viel. Die haben wenigstens zusammen mal darüber geredet, wie man erste Schritte für einen Frieden könnte machen. Aber das braucht noch häufig Zeit. Das ist super, dass Sie das organisieren. Das habe ich natürlich nicht alleine machen können. Es waren verschiedene Departemente gewesen. Aber das ist wirklich gut gelungen.